Meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Baskalationskanal. Ihr wisst Bescheid, wir reagieren auf Boska, CR7Z, Florian Bonke, meine ich, Freshmaker, immer bei mir. Ja, ich bin sehr gespannt. Audio Single ist am Start und wir gehen rein. Und wenn ich wieder mal verzweifle, weil alles grad nicht leicht ist. Ah, das ist wahrscheinlich Florian Bunke. Ein Sänger hier. Hätte ich jetzt nicht erwartet. Ich habe es auch gar nicht gewusst. Ich habe erst gedacht, es sind vielleicht auch die Produzenten beide. Aber ich kenne ihn auf jeden Fall nicht. Und wenn ich wieder mal verzweifle, weil alles grad nicht leicht ist, will ich, dass du weißt, dass du mein Zuhause bist. Menschen kommen und gehen. Du bist immer bei mir. Ja, absolut nice Message. So, ich will wissen, ich will dir sagen, dass du mein Zuhause bist, egal wie es gerade läuft. So, bei dir fühle ich mich zu Hause. Feier ich, ist auch eine geile, geiles Zitat natürlich auch immer an Menschen, die jetzt nicht aus ihrer eigenen Familie haben, wo es so Freunde wie Familie geworden ist. Also es geht auch, wenn man eine Familie hat, aber ich sage auch immer, man ist zu Hause, wo du dich zu Hause fühlst. So, das kannst du nicht kaufen, weißt du? Und der Sänger hat eigentlich eine ganz coole Stimme. Message ist natürlich grandios. Und auch wenn Hass und Streit uns zerreißt und alles, was wir gerade brauchen, einfach Zeit ist. Schon wieder Blaulicht und ich höre die Sirenen. Doch du bist immer bei mir. Sag, wie oft haben wir schon. Bevor es jetzt richtig losgeht, Hook fühle ich auf jeden Fall anders. Bei mir. Sag, wie oft haben wir schon draußen gestanden, fühlen uns verbraucht, weil wir tranken, zu viel geraucht, in jedem Kopf sind 100.000 Gedanken, wollte mehr, aber uns nie. Boska auch ein heftiger Rapper. Er lässt auch Revue passieren, so was so alles, was sie so durchgemacht haben, wie viel getrunken, geraucht und was weiß ich nicht alles. Gestanden, fühlen uns verbraucht, weil wir tranken, zu viel geraucht, in jedem Kopf sind 100.000 Gedanken, wollte mehr, aber uns niemals verkaufen wie Schlampen, haben schon wollten mehr, aber uns niemals verkaufen wie Schlampen, auch eine ganz geile Zeile. Gedanken, wollte mehr, aber uns niemals verkaufen wie Schlampen, haben schon immer für das Echte und das Laute gestanden, die Welt vergiftet von Lügen, jeder Bericht macht dich müde. Haben schon immer für das Echte und Laute gestanden. Ist halt nice. Ich habe das heute schon mal beim Video gesagt. Was machen wir, wenn die nächste Generation irgendwann vom Rap weg ist? So, ne? Digga. Dann gibt es eigentlich gar keine richtigen Rapper mehr, ne? Digga. Was soll ich sagen? Ja, Boska, nice, bis jetzt, wie er hier reinkommt. Alles zerfällt, doch ich spür nicht ein bisschen Gefühle. Hab mich aus zu viel falschem Stolz mit Polizisten geprügelt. Meine Freundin sagt, ich hab zu viel narzisstische Züge, wo 1000 Kranke für die Mann. Auch sehr emotional gerappt, du spürst richtig die Emotionen, ne? Aus Stolz mit Polizei geboxt und ja. Und war jünger und alles, ihr wisst so. Meine Freundin sagt, ich hab zu viel narzisstische Züge, wo 1000 Kranke für die Mannschaft singen. Abkommen noch auf Anschlag sind, ich alles geb, weil ich von Anfang an schon so veranlagt bin. Ja, ich such nur Land in diesem Standardding. Mein Kopf liegt, weil wir anders sind, anders als die anderen. Ja, ist nice. Feier ich den ersten Teil. Hook ist auch sehr nice. Die Message ist sowieso sehr nice. Ein sehr, sehr, sehr guter Track bis hierhin. Ja, yeah, alles was ich liebte ist erfroren. Und wenn Gott hier wirklich alles sieht, bin ich verloren. Das einzige. Alles ist erfroren, ne? Und wenn Gott wirklich alles sieht, bin ich verloren. Ist halt auch so gleichzeitig Geständnis und gleichzeitig eine brutale Line. Alles was ich liebte ist erfroren. Alles was ich liebte ist erfroren, sowas. Kranke Zeile. Und wenn Gott hier wirklich alles sieht, bin ich verloren. Das einzige was bleibt, ist die Musik in meinen Ohren. Denn ich spür jedes Lied in meinen Porn. Und wenn ich wieder mal verzweifle, weil alles grad nicht leicht ist, will ich, dass du weißt, dass du mein Zuhause bist. Musik ist so der einzige Zufluchtsort, der einzige Teil, wo ich mich richtig wohlfühle und alles. So, da stecke ich alles rein. Ja. Und jetzt geben wir uns nochmal die Hook. Menschen kommen und gehen, doch du bist immer bei mir. Und auch wenn Hass und Streit uns zerreißt und alles, was wir gerade brauchen, einfach Zeit ist, schon wie. Weißt du, was ich auch mal sagen muss, ne? Weißt du, was auch wirklich nice ist?
so Streaming und alles, das hat schon viel kaputt gemacht, vieles erleichtert, so, weißt du, es gibt viele positive Aspekte, viele negative Aspekte, aber was richtig cool geworden ist, man kann mittlerweile einfach Audio-Singles droppen, so. Man braucht nicht zwingend ein Musikvideo. Und das ist auch nice für die Künstler, weil Video muss auch immer alles organisiert kriegen, auch vom Geld und alles Mögliche. So, jetzt kann man einfach eine geile Audio-Single droppen und es kann trotzdem laufen, weißt du? Das ist einfach nice. Wieder Blaulichtung, ich höre die Sirenen, doch du bist immer bei mir. Shoutout an alle, die von mir enttäuscht sind und an all die Freundinnen, die mich lieben bis heute. Die ganz genau wissen, ich war nur nicht bei der Sache und ein Freak. Er ist auch absolute Legende, ne? Wie er hier wieder reinkommt mit seinem Flow. Shoutout an alle, die von mir enttäuscht sind und an all die Freundinnen, die mich lieben bis heute. Die ganz genau wissen, ich war nur nicht bei der Sache und ein Freak, weil mich Schnaps und das Bier betäubt. Dieses Spiel ist teuflisch. Ihr wisst selber, wenn die Drogen nicht dabei sind, bin ich lieb und freundlich, sowieso nicht aggressiv. Ihr wisst alle, wenn die Drogen nicht dabei sind, bin ich lieb und freundlich, entschuldigt sich auch bei allen Menschen, die er enttäuscht hat und so. Ich bin nicht ich selbst, so, das war eine Phase so mäßig. Ja, ist real gerappt. Sondern einfach nur zynisch und ihr wisst, was mir meine Musik bedeutet. Aus allen Fehlern der Vergangenheit habe ich was gelernt. Diese Zeilen hier von mir sind Zeugnis. Wisst ihr noch, wie wir gelacht haben und wie gut wir uns verstanden haben? Quatschen, doch ihr schiebt's von euch weg. Und ich frag mich, warum war ich so dumm? Dachte nur an Party und das Ziehen von Zeugnis. Wisst ihr noch, wie gut ihr uns verstanden haben und so, und ich schieb euch weg, so. Ja, er lässt vieles Revue passieren. Feier ich, also ich muss ganz ehrlich sagen, es hört sich übertrieben nice an bei ihm, wenn er so schnell rappt und so. Ich bin jetzt nicht so der Fan davon, unbedingt von diesen schnell rappen so. Aber viele mögen das halt, ist auch okay. Aber ich sag nur von meinem musikalischen Geschmack her. Aber sonst die Zeilen, die er rappt und so, sind natürlich nice. War naiv und auch blöd, aber ihr hättet doch sagen können, nee, ich nicht und es wäre alles okay. Ich habe niemanden gezwungen, war nur wieder so ein Junge, der so gierig ist nach Alk und Schnee. Und nebenbei erwähnt, ich habe heute noch alle eure Geschenke, muss man an euch denken, weil ich die schönen Zeiten sehe. Ich weiß, dass ich meine Musik über die Jahre. Ja, so vieles kaputt gemacht, man sieht so Sachen, denkt an die alte Zeit und denkt so, fuck, was habe ich eigentlich gemacht? So, ja, wer kennt's nicht, ne? Begleitet hat, aber wahrscheinlich drückt von euch heute keiner mehr Play. Mann, es tut mir so leid, ich wünschte, ihr könntet meine Pein irgendwann einmal verstehen. Vielleicht, dass wir uns wieder treffen, miteinander spazieren und reden, anstatt feiern zu gehen. Doch ich glaube, das ist eine Illusion. Ja, anstatt dass wir spazieren und reden, einfach anstatt feiern zu gehen, aber das ist eine Illusion. Über nice Zeile, wirklich. Vielleicht die geilste Zeile im ganzen Song hier. Feier ich übertrieben und fühle ich auch übertrieben. Ich finde auch keinen Trost und weiß, es tut weh. Höre den Song, liege einsam in der Wanne, weiß genau, ich werde mich nie mehr so scheiße benehmen. Liebe Grüße an Ina, Denise, Nati und Jenny, meine Mama, all die Frauen, die mir bis heute zur Seite stehen. Und wenn ich wieder mal verzweifle, weil alles gerade nicht leicht ist. Sehr geiler Song. Gerade die Message des Songs ist halt übertrieben krass. Er gibt auch vielen Leuten Kraft mit so einem Song, glaube ich schon. Es gibt viele Leute, die sich einsam fühlen oder viel falsch gemacht haben und denen dieser Song auch hilft und denen es nicht vielleicht so zugeben können, obwohl sie es im Inneren schon wissen. Und da sagt er, ja, eigentlich hat er recht, so, ich kenne das auch, so, weißt du, das ist einfach nice. Nicht, dass du weißt, dass du mein Zuhause bist. Menschen kommen und gehen, doch du bist immer bei mir. Und auch wenn Hass und Streit uns zerreißt und alles, was wir gerade brauchen, einfach Zeit ist, schon wieder Blaulicht und nicht. Ja, Florian Bunke muss ich mir auf jeden Fall merken, auch sehr nicer Sänger. Ich hör die Sirenen, doch du bist immer bei mir. Beat ist ganz gut, ist jetzt nicht überkrass, aber passt, ist okay, passt zum Song so, aber ist jetzt auch nicht, dass ich jetzt denke, wow, was für ein Beat, aber sonst ist okay. Ja, das war's auch schon zum Song. Meine Meinung zum Song habe ich gesagt und ihr könnt mir gerne zu meiner Reaktion und dem Song auch gerne eure Meinung in die Kommentare ballern. Und wenn ihr Rap so feiert wie ich, lasst gerne ein Abo da. Ich bin raus, meine Freunde.